Russisch lernen mit Russland-Journal. Добрый день, я Анастасия. Привет, я Крис. И это урок 71. 71. 71. Ja, die Zahlen haben wir schon oft wiederholt, aber weil die Ordnungszahl von Adin sich so ganz anders anhört, wiederholen wir es nochmal. Wie sagst du 1. Januar? Первая января. 1 января. Und am 1. Januar? Первого января. 1 января. Und heute haben wir wieder einen Dialog für euch. Das ist die Fortsetzung unserer Geschichte aus der Lektion 66. Da haben wir eine junge Frau kennengelernt, die sich für einen Flug eingecheckt hat und diesmal führt sie einen Dialog im Flugzeug. Aber bevor wir den Dialog anhören, wiederholen wir die Vokabeln, die uns helfen, diesen Dialog zu verstehen. Außerdem haben viele von euch gewünscht, dass wir Wiederholungen einbauen und deswegen wiederholen wir heute einige Vokabeln. Also, ich sage das auf Deutsch und du sagst mir, wie das Wort auf Russisch hieß. Wie hieß Tasche? Sumka. Sumka. Und wie wäre sie im Akkusativ? Da bekommt das ein U, also Sumku. Sumku, ja. Und wie heißt Handtasche oder kleines Täschchen? Sumatschka. Sumatschka. Und im Akkusativ? Sumatschku. Sumatschku. Wie hieß Regal? Polka. Polka. Die Präposition auf? Na. Na. Und wie sagst du auf das Regal? Na. Polku. Na. Polku. Also hier steht Polka wieder im Akkusativ. Ja. Wie hieß hinlegen das vollendete Verb? Palajit. Palajit. Ja. Wie sagst du, leg die Tasche auf das Regal? Palajit. Sumku na polku. Хорошо. Положи сумку на полку. Und jetzt in der höflichen Form und mit Täschchen legen Sie das Täschchen auf das Regal. Положите сумочку на полку. Положите сумочку на полку. Und jetzt das unvollendete Verb für nehmen. Брать. Брать. Und wie war der höfliche russische Ausdruck für könnten Sie? Das weiß ich nicht mehr. Ja, wörtlich übersetzt heißt es könnten Sie nicht, also вы не могли бы. Вы не могли бы. Ja. Und jetzt natürlich, sicher oder klar? Конечно. Конечно. Glas. Стакан. Стакан. Wasser. Вода. Вода. Die Betonung ist auf A. Und wie ist Wasser im Genitiv? Mit I. Воды. Ja. Und was heißt Стакан воды? Ein Glas Wasser. Glas Wasser. Стакан воды. Und jetzt das Verb aus der letzten Lektion für bringen oder mitbringen. Принести. Принести. Und höfliche Ansprache bringen Sie. Принесите. Принесите. Und wir bringen jemandem Dativ etwas Akkusativ. Wie sagst du, bringen Sie mir bitte? Принесите мне, пожалуйста. Ja, принесите мне, пожалуйста. Мне ist Dativ von ja. Und jetzt ich werde bringen. Я принесу. Ja, принесу. Ich werde Ihnen ein Glas Wasser bringen. Я принесу вам стакан воды. Я принесу вам стакан воды. Kalt? Холодно. Холодно. Falls oder wenn? Если. Если. Und der Spruch, wenn Sie möchten? Если хотите. Если хотите. Und jetzt ein paar Essensvokabel. Reis? Рис. Ris. Huhn? Weiß ich nicht. Курица. Курица. Fisch? Рыба. Riba. Und wenn wir Reis mit Huhn oder mit Fisch haben, in welchem Fall würde Huhn oder Fisch stehen? Im Instrumental, weil es mit s, also mit verbunden wird. Richtig, also Reis mit Fisch. Рис с рыбой. Ris с рыбой. Ja? Und Ris
с курицей. Reis mit Huhn. Ja, Kurica hat im Instrumental die Endung jej, с курицей. Und jetzt Kugelschreiber, Rutschka, Rutschka und im Genitiv Rutschki. Rutschki mit i am Ende. Und ich habe keinen Kugelschreiber. У меня нет ручки. У меня нет ручки. Das vollendete Verb für nehmen oder mitnehmen, War взят. взять. Und wie war die höfliche Form nehmen Sie? Weiß ich nicht. Возьмите. Возьмите. Wir haben 2 Wörter gelernt für nötig sein oder etwas tun müssen oder brauchen. Nada. Nada, damit haben wir viel geübt. Und das zweite Wort ist нужно. Die sind austauschbar und erfordern Dativ. Also wenn ich sage, ich brauche, stehe ich im Dativ und das würde heißen Мне nada. мне надо. Und jetzt mit dem anderen Wort нужно, wie sagst du, Sie brauchen? Вам нужно. Вам нужно. Хорошо. Also diese Wiederholung sollte euch helfen, den Dialog besser zu verstehen. Jetzt hören wir den Dialog an und dann übersetzen wir es. Здравствуйте, добро пожаловать на борт. Извините, вы не могли бы помочь мне положить рюкзак на верхнюю полку? Да, конечно. Спасибо. Пожалуйста, уберите сумочку под кресло, пристегните ремни безопасности и не забудьте выключить мобильный телефон. Мы вылетаем через несколько минут. Что вы будете пить? У нас есть вода, соки, чай и кофе. Кофе с молоком и стакан воды, пожалуйста. Скажите, у вас есть гигиенические пакеты? Да, я вам сейчас принесу. Спасибо. У вас все в порядке? Да, в принципе, да. Но здесь немного холодно. Если хотите, я вам принесу плед. Да, большое спасибо. Что вы будете есть? Курицу с рисом или рыбу с макаронами? Мне курицу, пожалуйста. Вы уже заполнили таможенную декларацию? Еще нет. Кажется, у меня нет ручки. Вот возьмите, пожалуйста. Вам еще что-нибудь нужно? Нет, спасибо. До свидания. Мы будем рады снова приветствовать вас на борту самолетов нашей авиакомпании. Das war der Dialog und jetzt übersetzen wir ihn Satz für Satz. Здравствуйте. Добро пожаловать на борт. Здравствуйте. Hallo. Добро пожаловать на борт. Добро пожаловать heißt willkommen. Bord heißt Bord. wie im Flugzeug Bord, an Bord heißt auf Russisch na Bord. Also willkommen an Bord. Und weiter geht es. Извините, вы не могли бы помочь мне положить рюкзак на верхнюю полку? Извините. Entschuldigen Sie. Вы не могли бы помочь. Помочь heißt helfen. Вы не могли бы помочь? Könnten Sie mir helfen? Положить рюкзак на верхнюю полку. Положить Rucksack, einen Rucksack hinlegen, на верхнюю полку. Верхняя полка ist das obere Regal, wörtlich übersetzt, aber so heißen die Regale im Flugzeug, wo man sein Handgepäck verstaut. Auf das obere Regal, das Ganze steht hier das Adjektiv und der Substantiv im Akkusativ, на верхнюю полку. Also komplett heißt es: Entschuldigen Sie, könnten Sie mir helfen, den Rucksack auf das obere Regal zu legen? Ja, und weiter? Да, конечно. Спасибо. Das war einfach. Die Stewardess sagt ja klar und die Frau danke. Ja, und weiter? Пожалуйста, уберите сумочку под кресло, пристегните ремни безопасности и не забудьте выключить мобильный телефон. Мы вылетаем через несколько минут. Das war jetzt eine längere Passage, die nehmen wir auseinander. Пожалуйста, уберите сумочку под кресло. Убрать heißt wegräumen oder wegtun. Und das ist von dem Verb брать, nehmen, mit dem Präfix u. Убрать. Und die höfliche Ansprache ist hier уберите. Уберите сумочку heißt: Räumen Sie das Täschchen weg. Ja, und wo soll sie das Täschchen wegräumen? Под кресло. Кресло ist Sessel oder im Flugzeug Sitz und под
ist eine Präposition und heißt unter. Und danach stehen Substantive im Akkusativ. Под кресло heißt also Unter den Sitz. unter den Sitz. Dann sagt die Stewardess, пристегните ремни безопасности. Пристегнуть heißt anschnallen. Ремни безопасности, das sind die Sicherheitsgurte. Also пристегните, schnallen Sie an. Пристегните ремни безопасности. Wörtlich übersetzt, schnallen Sie die Sicherheitsgurte an. Und dann sagt sie, и не забудьте выключить мобильный телефон. Выключить heißt ausschalten. Also was würde heißen, не забудьте выключить мобильный телефон? Und vergessen Sie nicht, das Mobiltelefon auszuschalten. Ja. Мы вылетаем через несколько минут. Вылетать heißt abfliegen. Wir kennen den Ausdruck зона вылета, das war Abflugbereich und das Verb abfliegen, вылетать. Мы вылетаем, wir fliegen ab, через несколько минут, in wenigen Minuten, in ein paar Minuten. Also, wir fliegen in ein paar Minuten ab. Und jetzt hören wir weiter. Что вы будете пить? У нас есть вода, соки, чай и кофе. Diesen Satz konnte man gut verstehen. Was möchten Sie trinken? Wir haben Wasser, Säfte, Tee und Kaffee. Ja, und was möchte sie trinken? Кофе с молоком и стакан воды, пожалуйста. Скажите, у вас есть гигиенические пакеты? Und die junge Frau bestellt. Kaffee mit Milch und ein Glas Wasser. Ja, und dann sagt sie, скажите, у вас есть гигиенические пакеты? Скажите heißt sagen Sie und das kommt von dem Verb сказать, sagen. Гигиенические пакеты, das sind wörtlich übersetzt Hygienetüten oder Hygienebeutel, aber auf Deutsch werden sie eher so Spucktüten genannt. Скажите, у вас есть гигиенические пакеты? Sagen Sie, haben Sie hygienische Pakete? Ja, und die Stewardess sagt, Да, я вам сейчас принесу. Спасибо. das Wort сейчас kennen wir in der Bedeutung von jetzt, das bedeutet aber oft auch gleich. Also was heißt da? Я вам сейчас принесу? Ja, ich bringe es Ihnen gleich. Ja, und dann stellt sie eine Frage. У вас все в порядке? Да, в принципе, да. Но здесь немного холодно. Und hast du die Frage verstanden? Ja, sie fragt, ist bei Ihnen alles in Ordnung? Ja, und die Frau antwortet, да, в принципе, да. Ja, im Prinzip ja. Но здесь немного холодно. Aber hier ist es ein bisschen kalt. Ja, und die Stewardess sagt, Если хотите, я вам принесу плед. Да, большое спасибо. Плед heißt Zudecke. Und sie sagt, если хотите, я вам принесу плед. Wenn Sie möchten, bringe ich Ihnen eine Zudecke. Und da, большое спасибо heißt, Ja, vielen Dank. und weiter geht es. Что вы будете есть? Курицу с рисом или рыбу с макаронами? Мне курицу, пожалуйста. Die Frage war, что вы будете есть? Was möchten Sie essen? Курицу с рисом или рыбу с макаронами? Am Anfang haben wir das in der umgedrehten Form geübt, Reis mit Huhn oder mit Fisch. Und jetzt stehen hier Fisch und Huhn am Anfang und dann kommt die Beilage im Instrumental. Also Kuricu s risam heißt Huhn mit Reis. und dann kommt Ribu s makaronami. Macaroni heißt wörtlich eigentlich Macaroni, aber das wird oft als Oberbegriff für Pasta benutzt. Also Ribu s makaronami. Fisch mit Pasta. Und die junge Frau sagt, мне курицу, пожалуйста. Also wörtlich, mir Huhn bitte. Aber hier für mich Huhn bitte. Richtig, курицу haben wir hier Kurica im Akkusativ wieder. Und dann kommt noch eine Frage. Вы уже заполнили таможенную декларацию? Das ist eine kurze Frage mit vielen unbekannten Wörtern.
das kurze Wort уже heißt schon. Уже. Заполнить heißt ausfüllen. Und dann kommt таможенная декларация. Das sind 2 Wörter und das heißt Zollkarte oder Zollformular. Таможенная декларация steht in diesem Satz im Akkusativ, beide Wörter. Also, die Frage lautet, вы уже заполнили таможенную декларацию? Haben Sie schon die Zollkarte ausgefüllt? Richtig, das Verb заполнить steht hier in der Vergangenheit und das ist die höfliche Sie-Form. Заполнили. Und wir hören weiter. Еще нет. Кажется, у меня нет ручки. Еще нет heißt, Noch nicht? dann sagt sie кажется. Das ist ein sehr gebräuchliches Wort. Кажется heißt ich glaube oder es scheint. Also, кажется, у меня нет ручки. Ich glaube, ich habe keinen Kugelschreiber. Ja, und die Flugbegleiterin sagt, Вот возьмите, пожалуйста. Вам еще что-нибудь нужно? Нет, спасибо. also, вот, возьмите, пожалуйста. Hier, nehmen Sie bitte. Und dann, вам еще что-нибудь нужно? Что-нибудь ist ein Wort, das mit einem Bindestrich geschrieben wird zwischen что und нибудь und es heißt irgendetwas. Also die Frage lautet, вам еще что-нибудь нужно? Brauchen Sie noch irgendetwas? Und sie sagt, нет, спасибо. Nein, danke. Und die Flugbegleiterin verabschiedet sich. До свидания. Мы будем рады снова приветствовать вас на борту самолетов нашей авиакомпании. Sie sagt, до свидания. Мы будем рады снова приветствовать вас. Рады heißt froh sein und das ist in der Wir- oder Sie-Form. Also мы рады, wir sind froh. Мы будем рады, wir werden froh sein. Снова heißt wieder. Приветствовать heißt begrüßen und das ist verwandt mit dem Wort привет. Приветствовать. Мы будем рады снова приветствовать вас на борту. Борт war? Bord? Also an Bord самолетов нашей авиакомпании. An Bord der Flugzeuge unserer Fluggesellschaft. Also, до свидания, мы будем рады снова приветствовать вас на борту самолетов нашей Aviakampagne. Wie wäre dann die richtige deutsche Entsprechung dazu? Wir würden uns freuen, Sie bald wieder bei uns an Bord begrüßen zu dürfen. Ja, an Bord unsere, und dann kommt die Fluggesellschaft wahrscheinlich, begrüßen zu dürfen. Ja, das war der Dialog mit der Übersetzung. Die komplette Übersetzung gibt es natürlich wie immer auf russlandjournal.de in der Rubrik Podcasts. Und jetzt wiederholen wir die Wörter, die wir heute gelernt haben. Erst die Zahl 71. 71. Добро пожаловать. Willkommen. Борт. Bord. Помочь. Helfen. Верхняя. Die obere. Верхняя полка. Das obere Regal. Убрать. Wegräumen. Под. Unter. Кресло. Sessel oder Sitz. Пристегнуть. Anschnallen. Ремни безопасности. Sicherheitsgurte. Выключить. Ausschalten. Вылетать. Abfliegen. Скажите. Sagen Sie. Сказать. Sagen. Пакет. Tüte oder Beutel. Гигиенический пакет. Hygienetüte oder Spucktüte. Плед. Zudecke. Макароны. Pasta. Уже. Schon. Заполнить. Ausfüllen. Таможенная декларация. Zollkarte. Кажется. Ich glaube, es scheint. Что-нибудь.
Irgendetwas. Мы рады Wir sind froh, снова wieder, приветствовать begrüßen, Aviakompania. Fluggesellschaft. Ja, das war's für heute. Einige Verben und Ausdrücke aus diesem Dialog üben wir beim nächsten Mal. Gleich kommt der Dialog in volle Länge und für heute verabschieden wir uns und sagen Счастливо! До скорого! Здравствуйте, добро пожаловать на борт. Извините, вы не могли бы помочь мне положить рюкзак на верхнюю полку? Да, конечно. Спасибо. Пожалуйста, уберите сумочку под кресло, пристегните ремни безопасности и не забудьте выключить мобильный телефон. Мы вылетаем через несколько минут. Что вы будете пить? У нас есть вода, соки, чай и кофе. Кофе с молоком и стакан воды, пожалуйста. Скажите, у вас есть гигиенические пакеты? Да, я вам сейчас принесу. Спасибо. У вас все в порядке? Да, в принципе, да. Но здесь немного холодно. Если хотите, я вам принесу плед. Да, большое спасибо. Что вы будете есть? Курицу с рисом или рыбу с макаронами? Мне курицу, пожалуйста. Вы уже заполнили таможенную декларацию? Еще нет. Кажется, у меня нет ручки. Вот возьмите, пожалуйста. Вам еще что-нибудь нужно? Нет, спасибо. До свидания. Мы будем рады снова приветствовать вас на борту самолетов нашей авиакомпании.